Süße Mädchen machen süße Sachen, wie mit einem Spinnenpanzer in den Krieg ziehen, um das Vaterland zu verteidigen. Sound of the Sky. Nach einem apokalyptischen Krieg ist die Welt in neue Reiche und Nationen geteilt worden. Ein junges Mädchen ist begeistert vom Trompetespielen und tritt dem Militär bei, da Soldatinnen spezielle Ausbildungen wie das Erlernen von Musikinstrumenten erhalten. Sie wird mit dem Zug zu ihrem neuen Einsatzort in eine spanisch anmutende rustikale Kleinstadt in einer klippenreichen Region verfrachtet, wo sie dem örtlichen Bataillon zugeteilt wird, welches für den Schutz der Bevölkerung zuständig ist. Ihre neue Vorgesetzte willigt ein, ihr das Trompetenspielen beizubringen, und das Mädchen lebt sich bald in den weiblichen Trupp ein. Zusammen erleben sie viele kurzweilige Abenteuer und schultern den Alltag eines Militärzugs. In den ruhigen Tagen lernen die Mitglieder, mit ihren schlimmen Vergangenheiten fertig zu werden und mausern sich zu einem gut geölten Team. Doch der Krieg bleibt nicht ewig fern und schon bald rückt die Front an die Grenzen der Stadt. Die Mädchen müssen alles geben, um ihre Heimat zu verteidigen. Ein Anime, den man als Mischung aus K-On! Und Militärdrama beschreiben könnte. Eine herzerwärmende Geschichte mit einem interessanten Setting.